Hallo zum Audio Voiceover, und zwar sind da gerade der Clip, wo ich euch so Peace zeige und euch Hallo sage. Und da zeige ich euch praktisch schon mein Scheitel, also Split Dye Hair ist praktisch, wenn man seine Haare in zwei Hälften aufteilt, und das habe ich gemacht. Das zeige ich euch hier im Clip auch noch recht gut. Also meine Mama hat sichergestellt, dass es gerade ist, also recht gerade ist. Und dann haben wir angefangen, im Gegensatz von der Kopflinie Farbe aufzutragen, und dann hat sie mit einem Kamm die Farbe langsam abgebürstet. Denn ihr ist wichtig, die Kopfhaut, sie ist am Anfang nicht zu nahe an die Kopfhaut zu gehen, weil man sieht recht gut, wo mein Scheitel ist. Und da haben wir jetzt eingesaut tatsächlich mit der Farbe, also es ist meine Hand und auf mein Oberschenkel praktisch gekommen. Und auch meine Kopfhaut wenigstens, ich bin komplett voll gewesen. Und hat mir meine Mama auch ein bisschen geholfen, das Putzen und so. Und ja, aber wie gesagt, wenn es ein bisschen putzt, weil wir sind ein bisschen dreckig geworden am Arm, ich zeige, und auch am Bein. Und frage dich, ja, ich habe eine Hose an. Und bin ich ein bisschen aufgestanden, habe Papier geholt und mich ein bisschen sauber gemacht, vor allem am Bein, weil am Bein jetzt irgendwie wie noch Farbabdrücke gegeben. Ich glaube, an der Hand habe ich immer noch Farbabdrücke und am Bein. Und natürlich meine Finger, wenn ich durch die Farbe gehe und, oder sagen wir es mal so, wenn ich durch meine Haare gehe. Also ich habe es plus minus wegbekommen, aber ich habe noch einen violetten Punkt am Arm. Und ja, meine Mom geht praktisch im ganzen Scheitel entlang. Wie ich gesagt, ist sie nicht ganz an den Haaransatz angegangen, weil sie jetzt sich alles einfärben. Nachher ist sie mit dem Finger, also jetzt ist die ganze Farbe, nachher ist sie mit dem Finger langsam, also ganz nah an den Haaransatz, wie gesehen, und dann hat sie alles zusammen da und dann haben wir es einwirken lassen. Also es ist mehr als 30 Minuten. Dann haben wir meinen Vater gesehen. Der hat ein Peace-Zeichen gemacht und ist im Hintergrund auch ein bisschen am Aufräumen für das Zeug und so. Ja, es war Sonntag und ja. Ja. Dort habe ich meiner Mama erklärt, was Split Dye Hair ist, weil sie jetzt ist gesagt, ob ich wahnsinnig bin. Und da zeige ich euch mein Ergebnis auch schon. Ich freue mich mega, wie es rausgekommen ist und auch wie meine Mama es gemacht hat. Ich freue mich mega. Und ich bin mega stolz drauf, weil ich habe das wirklich lange wollen. Ich habe mir überlegt, wann mache ich es, wie, wenn, warum. Jetzt ist eben so, dass unser Betrieb, eben weil ich eigentlich gefragt im Betrieb, darf ich violette Haare machen? Und sie so, nein, das dürft ihr nicht. Und das ist auch der Grund, warum ich das jetzt in der Ferien gemacht habe. Ich jetzt ab, wenn ihr das seht, habe ich jetzt schon, haben wir Montag, wenn das Audio aufgenommen wird, und ich habe seit dem 15. Juli Ferien bis zum 2. August. Also 2 Wochen Ferien, darum habe ich das rein da und die Farbe ist nicht eine richtige Haarfarbe, sondern ein Semi-Permanent Hair Color, also die, so wie Arctic Fox, wäscht sie sich eigentlich recht gut raus und also desto mehr man es wäscht, desto schneller geht es auch raus. Und das ist mir halt auch wichtig gewesen, weil ich nachdem, wenn ich meine EBA-Lehre anfange, für diejenigen, die es nicht wissen, ich fange am 2. August 2021 das Jahr eine EBA-Lehre an und ich wollte nicht so in meine EBA-Lehre starten mit der Haar. Ich wollte es einfach schnell, schnell mal machen, weil ich fange auch nachher im Service an wieder und irgendwie unser Service sieht das nicht so gern, dass wir bunte Haare haben. Fragt mich nicht, warum. Ich habe keine Ahnung. Aber ja, dann habe ich das während der Ferien gemacht. Ich zeige euch da mein Ergebnis, also vorne, dann seitlich, die blaue Seite und die braune Seite. Also braun ist meine Naturhaarfarbe mit einem leichten Rotstich von Arctic Fox von der Haarfarbe. Das ist schon ein paar Monate her, aber sie muss sagen, Arctic Fox bleibt einfach so lange in den Haaren. Und Iro hat sich letztes Mal, als es komplett gefärbt hat, gut rausgewaschen. Und das zeige ich euch hinten. Meine Mama hat wirklich sichergestellt, dass die Linie gerade ist, weil nur eine schöne Linie macht für mich eigentlich ein wunderschönes Split Dye Hair aus. Und ja, jetzt höre ich auf reden und lasse nachher noch ein bisschen mich selber reden. Tschüss! Mega happy und von dem Glück jetzt das Video, nicht heute oder Mittwoch. Und ja, enjoy my split dye hair. Bye! Ach ja, was ich vergessen habe. Es wird Voice-Overs haben. Und vergesst nicht, ein Like und ein Abo da zu lassen, falls es euch gefallen hat. Und vergesst nicht, die Glocke zu aktivieren, damit ihr nicht mehr verpasst, wenn ich etwas auflade. Genau du. Und ja, ich kann es nicht glauben. Ich bin im Wahnsinn gewesen. Weil Split Dye Hair habe ich schon lange machen. Schon lang, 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 lang. Und ich so, ich kann es nicht während dem Arbeiten machen. Weil wir tragen weiße T-Shirts und ich sehe da die Farbe blüht sehr. Blüht sehr aus, leider. Ja. Okay. Ich wünsche euch einen schönen Morgen, Mittag und Abend und tschüss, ciao, ade. I haven't felt this.